Ein blutjunges Mädchen vom Land, jung, frei, unbeschwert. Sie erobert das Herz des mächtigsten Junggesellen Europas. Er heiratet sie, macht sie zur Kaiserin, zum internationalen Star, zur Modeikone. Millionen verehren sie, und doch ist sie todunglücklich. Die Ehe enttäuscht, der Hof lehnt sie ab und die Liebe des Volkes wird zur Last. Wer war Elisabeth Sissi wirklich, bevor sie zur Legende wurde? 24. Dezember 1837, ein Weihnachtsabend in München. Um 10:43 Uhr erblickt ein Mädchen das Licht der Welt, das später zu einer der einflussreichsten und schönsten Frauen Europas werden sollte. Elisabeth Amalie Eugenie von Wittelsbach. Die Familie nennt sie liebevoll Liesel oder Sissi. In München lebt die Familie standesgemäß. Das Herzog-Max-Palais, prächtige Räume, Fresken, eine eigene Reitbahn. Hier bekommt die kleine Elisabeth Privatunterricht. Etikette, Sprachen, Musik, alles, was sich für eine Herzogin gehört. Doch hinter der glänzenden Fassade verbirgt sich eine komplizierte Familiengeschichte. Sissis Mutter Ludovica hatte diese Ehe nicht gewollt. Ihr Herz gehörte dem portugiesischen Prinzen Dom Miguel. Doch das Schicksal wollte es anders. Sie musste Herzog Max heiraten. Eine Verbindung aus Kalkül, wie im Hochadel üblich. Sie arrangieren sich, doch glücklich wird Ludovica nie. Oft ist sie melancholisch, sehnt sich nach einem anderen Leben. Herzog Max, ein Lebemann, ein Abenteurer, oft monatelang unterwegs, während Ludovica allein mit den 9 Kindern zurückbleibt. Die Welt ruft, ich muss fort. Schon eine Woche nach Sissis Geburt verlässt er wieder das Haus, zu einer seiner berühmten Reisen. Doch es gibt einen Ort, der alles verändert: Possenhofen. 1834 kauft Herzog Max das Märchenschloss am Starnberger See. 4 Ecktürme, eine kleine Schlosskapelle. Für 45.000 Gulden. Hier findet Ludovica Trost. Wir leben hier sehr ruhig und das gefällt mir sehr, schreibt sie. Possenhofen wird ihr Refugium, fern vom Münchner Hof, fern von einer Ehe, die sie nie wollte. Für Sissi ist es ein Paradies, Tiere überall. Hirsche, Schafe, Hühner. Es kann passieren, dass ein Schaf ins Schloss spaziert und niemand wundert sich. Oft bleiben die Leintücher auf den Möbeln, die Kronleuchter in Tüchern gehüllt. Alles ist locker, ungezwungen, das Gegenteil der steifen Etikette Wiens. In Possenhofen lernt Sissi nicht, was am Hof zählt. Erziehung ist zweitrangig. Spazierritte und Ruderfahrten sind wichtiger als der Unterricht. Zu diesem Zeitpunkt ahnt niemand, dass sie eines Tages Kaiserin werden wird. Nur Ludovica sorgt sich um die Zukunft ihrer Kinder und schreitet gelegentlich ein. Vielleicht denkt sie dabei auch an ihr eigenes Schicksal, eine Ehe, die sie nicht wollte. Sie wünscht ihren Töchtern ein anderes Leben. Sissi liebt ihren Vater, auch wenn er selten da ist. Wenn er nach Possenhofen kommt, umschwärmen ihn die Kinder. Vor allem Sissi hat ein inniges Verhältnis zu ihm. Er schenkt ihr ein eigenes Pferd, bringt ihr das Reiten bei. Von ihm erbt sie ihre Leidenschaft für diesen Sport und bleibt ihm ein Leben lang treu. Er zeigt ihr die elegante, schwebende Gangart, stellt sogar einen Lehrer ein. Herzog Max ist auch Musiker, ein begeisterter Zitherspieler, der verkleidet auf Jahrmärkte geht, singt und spielt. Sissi ist wohl das einzige seiner Kinder, das er auf solche Ausflüge mitnimmt. Sie tanzt zu seiner Musik, die Zöpfe fliegen. In ihrer Schürze fängt sie Münzen auf, die Bauernburschen ihr zuwerfen. Einige bewahrt sie und zeigt sie später am kaiserlichen Hof. Das ist mein einziges je ehrlich verdientes Geld, sagt sie lachend. Diese Erlebnisse prägen sie. Vom Vater lernt sie, das Einfache zu schätzen, dem Volk nahe zu sein und Konventionen zu umgehen, wenn sie einengen. Während Sissi in Possenhofen frei aufwächst, verändert sich in Wien die Welt. Nach den Revolutionen von 1848 sitzt ein junger Mann auf dem Thron, Franz Josef, gerade 18, und dort, weil seine Mutter es so wollte. Erzherzogin Sophie zwingt ihren Mann, zugunsten des Sohnes auf alle Ansprüche zu verzichten.
Mithilfe der Armee schlägt Franz Josef die Revolution blutig nieder. Er regiert streng, autoritär und macht sich unbeliebt. Sophie erkennt, der junge Kaiser braucht ein neues Image. Eine Ehe, eine Familie, einen Erben und eine schöne Frau, die das Volk lieben kann. Es ist an der Zeit, dass du heiratest und eine passende Braut findest. Ja, Mutter, ich weiß. Ihre Wahl fällt auf Helene, die älteste Tochter von Ludovica, Sissis Mutter. Damit wäre die Verbindung perfekt, standesgemäß, politisch unbedenklich. Helene, deine Zukunft könnte die größte Ehre für unsere Familie sein. Ich weiß, Mutter. Ludovica zögert. Zu gut kennt sie das Schicksal arrangierter Ehen. Doch der Druck ist groß. Und Franz Josef die beste Partie Europas. Herzog Max lehnt die Reise ab. Sich in Bad Ischl zu langweilen, dafür ist er nicht zu haben. Ludovica fährt allein mit Helene und nimmt auch die 15-jährige Sissi mit. Unverlobt, ungeplant. In der Familie gilt sie als das hässliche Entlein. Am 16. August 1853 kommen sie in Bad Ischl an. Was als harmloser Familienbesuch beginnt, wird der Wendepunkt in Sissis Leben. Franz Josef sieht sie und hat keinen Blick mehr für Helene. Er verliebt sich Hals über Kopf in den Wildfang vom Starnberger See. Angeblich sagt Erzherzogin Sophie später zu ihrem Mann: Was will der Franz mit diesem Fratz? Franz Josef verlobt sich nicht mit der Braut, die für ihn bestimmt war, sondern mit ihrer kleinen, blutjungen Schwester. Eine Liebesgeschichte, wie sie in Fürstenhäusern fast nie vorkommt. Für Sissi ist es überwältigend. Sie findet ihn nett, aber Kaiser? Damals war es unverheirateten Paaren fast unmöglich, Zeit allein zu verbringen. Eine der wenigen Gelegenheiten, eine gemeinsame Kutschenfahrt. Und so beschließt Franz Josef, mit Sissi durch die Täler des Salzkammerguts zu fahren. Damit sie wirklich ungestört sind, sitzt am Kutschbock kein gewöhnlicher Kutscher, sondern sein engster Freund, Graf Grünne. Vielleicht ist es dieser Moment, fernab vom Protokoll, nur sie beide, in dem Sissi zum ersten Mal spürt, was Liebe ist. Diese Fahrt wird zu einem besonderen Moment. So sehr, dass Franz Josef Jahrzehnte später in einem Brief davon schwärmt. Von der Schönheit der Landschaft und davon, wie glücklich er an diesem Tag gewesen ist. Ein Gemälde hält diese Szene fest. Zwei junge Menschen, eingehüllt in die Romantik eines Sommertages. Ahnungslos, wie sehr diese Entscheidung ihr Leben verändern wird. Nach der Verlobung in Bad Ischl beginnt für Sissi ein völlig neues Leben. Noch wenige Wochen zuvor ein unbeschwertes Mädchen vom Starnberger See, jetzt die künftige Kaiserin des größten Reiches der Welt. Vorbereitet ist sie nicht, doch der Wiener Hof schickt Lehrer nach Bayern für Geschichte, Protokoll und Sprachen. Auch Schneider und Juweliere reisen an, um sie auszustatten. Die junge Prinzessin soll als Kaiserin glänzen. Im Frühjahr macht sie sich auf den Weg nach Wien. In München feiert man sie mit einem großen Abschied. Dann reist sie per Schiff auf der Donau. An jeder Station warten Pavillons, Musikkapellen, Geschenke. Menschen stehen dicht gedrängt, um einen Blick auf sie zu erhaschen. Der Einzug in Wien ein Höhepunkt. Zum ersten Mal wird die neue Kaiserin dem Volk gezeigt. Sissi sitzt in einer goldenen Kutsche, ursprünglich gebaut für Napoleon Bonaparte. Hoch rundum verglast, damit sie alle sehen können. Neben ihr ihre Mutter Ludovica. Sie ist erst 16 Jahre alt. Heerscharen säumen die Straßen, jubeln ihr zu. Sissi ist überwältigt und nervös. Sie trägt ein Diadem, ein Geschenk von Franz Josef. Sissi steigt aus, bleibt mit der Krone am Türsturz hängen. Sie stolpert, bricht in Tränen aus. Es ist ihr erster Auftritt als künftige Kaiserin von Österreich. Manche sagen später, ein schlechtes Omen. Denn weder in ihrer Ehe noch in ihrer Rolle als Kaiserin sollte sie je wieder glücklich werden.
Nach der Hochzeit folgt ein gewaltiger Empfang in der Hofburg. Zum ersten Mal steht Sissi neben Franz Josef als Souverän unter dem Baldachin. Der gesamte Hofstaat wird ihr vorgestellt. Sissi ist eingeschüchtert. Die endlosen Reihen von Adligen, die strenge Etikette, die prüfenden Blicke. Mitten in der Menge entdeckt sie 2 Cousinen aus Bayern. Endlich vertraute Gesichter. Ein Reflex. Sie will auf sie zustürzen, sie umarmen. Doch ihre Schwiegermutter Sophie erhebt sofort die Hand. Eine Kaiserin umarmt nicht. Sie reicht die Hand zum Kuss. Für Sissi ein Schock. Ihr Herz pocht, die Augen füllen sich mit Tränen. Sie flieht ins Nebenzimmer und bricht zusammen. Die Flitterwochen keine Zweisamkeit, sondern Alltag mit der Schwiegermutter, Hofstaat und endlosen Regeln. Auf Schloss Laxenburg bei Wien spürt Sissi schon nach wenigen Tagen, die Ehe mit dem Kaiser ist kein Märchen, es ist ein Amt. Ja, Franz Josef liebt sie und sie liebt ihn, aber sie könnten unterschiedlicher nicht sein. Sissi schwärmerisch, verträumt, voller Poesie und Sehnsucht. Franz Josef nüchtern, pflichtbewusst, getrieben von Arbeit. Mit ihren Wolkenkraxeleien, wie er es nennt, kann er nichts anfangen. Jeden Morgen fährt er nach Wien, um Akten zu studieren. Erst spät abends kehrt er zurück. Zurück bleibt Sissi. Allein, umgeben von einer Hofgesellschaft, die sie misstrauisch beäugt. Beherrscht von einer Schwiegermutter, die sie streng kontrolliert. Du bist nur ein Mädchen vom Land. Du weißt nicht, wie man als Kaiserin ist. Das ist die Botschaft, die sie Tag für Tag spürt. Nur 14 Tage nach der Hochzeit schreibt sie ein Gedicht. Darin heißt es: Ich bin erwacht in einem Kerker. Das ist ihr neues Leben. Sie verflucht sich dafür, aus Eitelkeit ihre Freiheit aufgegeben zu haben. Doch der Kaiser braucht sie, nicht nur privat, sondern politisch. Franz Josefs Herrschaft beginnt in einer Zeit voller Krisen. 1848 hat er mit Waffengewalt die Revolution niedergeschlagen. Ungarn und Italien wollen sich abspalten. Viele Völker des Reichs hassen die Habsburger. Die Lösung? Eine junge Kaiserin, schön, strahlend, beliebt. Schon in den ersten Ehejahren reist das Paar durch die Provinzen, nach Böhmen, nach Ungarn, bis ins feindselige Venedig. Überall dasselbe Bild. Franz Josef bleibt kühl, distanziert. Aber Sissi? Sie löst Begeisterung aus. Die Menschen jubeln ihr zu, selbst dort, wo man den Kaiser verachtet. Ihre Jugend, ihre Natürlichkeit, ihre Ausstrahlung wirken stärker als jede Armee. In Wien heißt es bald, die Kaiserin befriedet Provinzen mit ihrem Lächeln, wo der Kaiser nur Kanonen schickt. Auch in der Hauptstadt feiert Sissi rauschende Erfolge. 1854 bei der großen Fronleichnamsprozession strömen Zehntausende nach Wien. Nicht um den Kaiser zu sehen, sondern die junge Kaiserin. Ein Meer von Augen richtet sich auf sie. Für Sissi eine Qual und zugleich ein Triumph. Denn tief in ihrem Inneren bleibt sie schüchtern. Sie hasst die Blicke, das Gaffen, das endlose Starren. Doch sie erkennt, nur wenn sie glänzt, hat sie eine Rolle. Nur wenn sie bezaubert, wird sie respektiert. Also macht sie aus der Not eine Tugend und verwandelt ihre Schwäche in eine Waffe. Sie macht die Schönheit zur Stärke, ihre hohe, schlanke Gestalt und vor allem ihr Haar. Ein dichter, seidig schimmernder Schwall, der bis zu den Knien reicht. Daraus macht Sissi einen Kult. Sie stellt eine persönliche Friseurin an, die jeden Tag 4 Stunden lang nichts anderes tut, als ihr Haar zu frisieren. Doch es bleibt nicht beim Haar. Ihre Toilette wird zum Ritual. Schnüren, frisieren, nähen, anpassen. Ein stundenlanges Werk. So sehr, dass Sissi bei Terminen oft schon um 4 Uhr morgens aufstehen muss. Wenn sie dann erscheint, wirkt sie wie aus einer anderen Welt. Eine märchenhafte Erscheinung. Schon bald verbreitet sich der Ruf ihrer Schönheit weit über die Grenzen des Reiches hinaus. Nicht nur gewöhnliche Menschen,
Auch gekrönte Häupter reisen nach Wien. Sogar der Schah von Persien will die Kaiserin mit eigenen Augen sehen. Das unbeschwerte Mädchen von Possenhofen ist verschwunden. An ihrer Stelle steht eine junge Kaiserin, gefeiert wie ein Star, doch gefangen in einem goldenen Käfig. Ihr Lächeln ist Politik, ihre Schönheit Staatsräson, ihr Körper ein Symbol und ihr Leben längst nicht mehr ihr eigenes. Aber das ist erst der Anfang. Sissi wird kämpfen, um ihre Kinder, um ihre Freiheit, um ihre Liebe. Am Ende wird sie eine Legende, doch der Preis war unermesslich. Wie ihre Geschichte weitergeht, das erfahrt ihr im nächsten Teil.